Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid. Mir machen mal wirklich genau da weiter, wo mir letztes Mal aufgehört haben. Wir brauchen mal nur fünf Stahlbarren. Glaub ich zumindest. Oder haben wir jetzt gar keine mehr dabei? Na, dann brauchen wir neun. Dann brauchen wir neun Stahlbarren. Ja, das ist doch ja der dumme Berg da. Also brauchen wir jetzt neun Stahlbarren. Perfekt. Nehmen wir mit. Nehmen wir im Prinzip nicht mit, weil brauche ich nicht. Dann machen wir nochmal voll. Und jetzt bauen wir uns die schöne, tolle Ah, vor allem kann ich da oben halt fliegen, aha. Interessant. Das ist sehr witzig. Lol. Okay, und jetzt können wir uns da einschleichen in unser eigenes Ding. Bauen wir uns die Fregatten. Wenn wir jetzt da reingehen. Perfekt. So, die hat aber keine Energie. Wenn ich es richtig sehe. Oh, ich hab auch noch wieder einen Punkt zum Verteilen. Warte. Fernkampf kann ich nicht. Level von drei auch nicht. Crit. Crit. Macht. Muss ich da eventuell einfach die Batterie nehmen, oder? Hä? Hä? Ach, da muss ich jetzt mit Kohle oder Öl ein. Oh Gott. Okay. Okay. Dann geht's wieder um. Dann haben wir halt noch ein bisschen raffiniertes Öl. Beziehungsweise machen wir jetzt erstmal Öl dann. Mein Gott, hey. Das ist wieder eine Dramatik da. Musst du wieder 100 Mal hin und her, ne? Für was? Für nix und wieder nix. So, eine damit, eine damit. Hier können wir eine da. Öl an sich haben wir nimmer da, gell? Wieso wird jetzt dies da dazu? Das versteh ich nicht. Wo war jetzt da wieder das Öl? Öl. Ich hasse diese Kacke da so fest. Verpissen Sie sich bitte. Öl, wir suchen Öl. War das da oder war das? Ich weiß nicht, ob das weiter unten war. Dass das einfach weiter zurück war, oder? Kann das sein? Dass das vielleicht einfach nicht da war, sondern auf der anderen Ding. Hier in so einer anderen Schicht drinnen. Muss da einfach mal wieder erden. Das will ich. Diamanten. So. Okay. Dann hammer mal eine Menge Öl dabei wieder. Was ich halt noch cool finden dad, wenn du einfach fliegen kannst, wenn du fliegen möchtest. Und net, dass, oh, du bist jetzt unter der Erde, oh, du kannst jetzt net noch rumfliegen. Das find ich ein bissel doof. Okay, so. So is sinnvoller. Ja. Gut. So is nice. Reis, stimmt, der Reis hammer mir noch gar net angebaut. Ich weiß ja auch net warum, weil mir brauchen das für, oh, Scheiße, das wollt ich gar net. Ich wollt net. Okay, was is da so herinnen? Okay. Ah, da zeigt's mir das mit dem O. Ah. Okay. Ach was, lass mal noch ein paar Muni machen. Bin jetzt doof. Ah, ich hab alles zu Ding gemacht, oder was? Ich find's aber ganz witzig, die Dinger. Droppen einfach Batterien. Es is, als tät's nix anderes geben. Praktisch für mich, dann brauch ich net lang rum da. Aber jetzt hauen wir uns erstmal ins Schiff rein und fahren wir mal eine Runde. So. Oh. Oh ja. Das is ja richtig flott. Wo han die Schiffe? Stimmt, da bin ich immer geflogen, gell? Wenn ich das noch richtig weiß. Stimmt, da bin ich immer geflogen mit der Rüstung. Oh, stimmt, da hammer net weiterkommen. Kommen wir immer noch net weiter. Ach, nee. Lol. Also ich weiß, dass man irgendwann da weiterkommt. Weil da han nämlich Sachen drin. Aber ich komm da immer noch net weiter. Aha. Also mich wundert's, dass da koi... Ah, östlich. Ah, auf der anderen Seite. Von unserer Seite. Da han noch nie Schiffe gewesen. Hä? Das is bloß die ganze Zeit Crap im Wasser. Ja, dann bauen wir auf der anderen Seite einfach auch noch eins. Ich kenn jetzt nix. Müssen wir einfach demnächst noch mehr Stahl oder Eisen halt dann farmen und Stahl halt dann machen, dass wir die ganze Plattform machen können. Oh. Ja. Das kann ich auch. Gehen wir da vorbei. Ich bin mir noch unsicher, ob wir's gegen die Ding schaffen werden. Gegen die Mirrors. Weiß net. Also, mir braucht ma für das Boot Stahl. So. Was hammer da noch drin? Hallo. Silizium brauchen ma. Nemme ma noch mehr Stahl mit, das nemme ma mit. Hab ich da jetzt, da hab ich MG drin. Ja. Okay. Ich weiß grad net, ob ma für das noch irgendwie Stoff gebraucht haben. Weiß ich grad nimmer. Ja, mir brauchen ma zwo dafür, so 10 und 20. So. Und da jetzt einfach mal da herum noch mehr Plattform setzen. Wenn ich das richtig seh, kann ich nur an der Oberfläche Sachen aufbauen, wo ich auf der anderen Seite nicht aufbauen kann. Beziehungsweise, wo ich nimmer aufbauen kann, weil ich keinen Platz mehr hab. Aber das heißt, ich kann dann da drauf, wenn ich da am Boden einen Erdboden drauf mach, die Insel vergrößern und das dann zu einer Insel machen. Oder halt e Brück damit bauen. Und da hätt ich nimmer so viel rumfahren oder fliegen müssen. Beziehungsweise ich kann dann später, glaub ich, sogar irgendwie Autos oder so bauen. Aber jetzt lass uns erst mal schauen, was wir für das andere Boot brauchen da. Ah, können wir bauen. Welch Wunder. Einmal bedienen. Waffe. MG. Projektil wählen. Also das soll's irgendwo hingehen. Kann er schon so fahren? Okay. Jetzt woanders. Hä? Aha. Okay, ist aber. Pisser. Wo, hä? Auf einmal bin ich ganz woanders. Was? Wie bitte? Schiffsteile. Auf einmal sind wir ganz woanders. Hä? Das check ich jetzt gar net. Ich muss kurz mein Bildschirm ein bissel umstellen. Dass ich da aus irgendeinem Grund da flackern anfangt. Hä? Auf einmal ist da einfach ein... Aber bei einer anderen Insel. Was zum Henker? Was zum Henker? No way. Bin durch den Strudel nur aus Gag durchgefahren. Hä? Lol. Also ich muss jetzt da eigentlich... Oh, ich hab immer so viel Ding verbraucht. Ich muss jetzt eigentlich ein Kraftwerk bauen, oder wie? Mit jetzt dumm han dafür. Jesus, hab ich noch irgendwie Zeug dabei zum Befeuern? Okay. Und die haben wirklich gar nix da, was? Energiekernteile. Ja, was ich damit soll? Maximal da jetzt ein bissel Kohle einsammeln. Dass ich da irgendwie das Ding da anhauen kann. Lol, ey, das ist schon wieder so weird, ne? Ich dacht, hä? Also, jetzt wird's schon echt komisch langsam. Hä? Wie, es gibt keine Energie, Digga. Ich kann ja gar net. Ich kann ja gar net das anders bauen. Kann er da net irgendwie Strommasten bauen? Kann er ja net. Kann da net weiter. Wenn man da net weiter eini kommt. Okay, dann gehen wir jetzt mal da oben und schauen, was das ist. Da ist rot, okay. Cool. Da ist noch ein roter Stor jetzt. Da könnte man dann irgendwann eini, sofern man die Technologie dafür hat. Ja, mal da abbauen ein bissel. Das ist ja weird. Was, Quarz, Quarz, Stahl, Eisen. Nix Nice, aber. Ja, ist richtig sick. Wir haben ja schon ein paar Mal gehabt, dass man dann unten auf einmal ins Wasser rein können hat. Von dem her, da hat mich gar nichts verwundern. Ich glaub, schon sehr weit oben, oder? Okay, da geht's nirgends mehr. Und weiter dann. Das ist auch gut zu wissen. Das ist aber sehr viel Lavastor, ha? Das ist sehr viel Lavastor. Hab ich so das Gefühl. Ist das echt komisch. Okay, dann tät ich mal sagen, wenn, dann da mal einen Aufzug herbauen. Dass man da einfach das ganze Zeug da rauskriegt. Schauen, ob's da vielleicht irgendwie weggeht. Wie, da kann man bauen an dem Ding? Ja, gut, dass mir das mal jemand sagt, Alter. Jetzt bin ich extra auf, oh, hey. Das hab ich auch nicht gewusst. Das hab ich doch kein Schwein gesagt. Also das stört mich schon ein bissel, dass man da, das Ja, ich darf gern wissen, was das überhaupt ist. Okay. Apropos, wenn ich jetzt da nach rechts fahr. Jetzt will ich was wissen. Kann er safe durch den Strudel da auch durchfahren? Das tät ich ja ultra witzig finden. Wo geht's denn da jetzt hin? Was ist denn dann da auf der Seite? Hä? Das ist ja ultra weird. Lol. Tschüssi. Da ist einfach eine Schneeinsel. Irgendein Pol oder so. Wo geht's denn nur? Oh, scheiße. Meine Rüstung ist fast am Pobbes. Ist vielleicht nicht so gut, dass wir da jetzt so viel rumfliegen, weil sonst haben wir dann irgendwo in der Pampa und dann können wir nimmer zurück. Fahren wir erstmal zurück zum... Hey, das ist ja... Dass der Strudel die auf e andere Richtung bringt oder so. Dass dir des mal einer sagen dät. Na, warum? Warum sagen? Dann dätst du bloß wissen, was da passiert. Ei, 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 ei. Okay. Dann is des jetzt mal erledigt. Dann haben wir jetzt bestimmt e Folgeding für des, dass wir des Zeig da gefunden haben. Ja, aber irgend so Energiekernsachen gesehen. Oh. Des is auch gut, da kann man doch bloß so. Aha. Ah, Bänder, super Arbeit. Die Meere sind endlich wieder sicher. Ich denke, das verdient eine Belohnung. Ich weiß genau, was. Folge mir zum Gasthaus. Hey, Mortimer. Die Gewässer sind jetzt wieder sicher, dank meines Freundes hier. Ich denke, du sollst ihm eine Ehrenmedaille geben und sie kostenlos in der Herberge übernachten lassen. Wahrscheinlich. Essen und Schlafen auf diesem gottverlassenen Planeten nicht billig. Ich denke, du schuldest allen Händlern und Fischern. Wenn wir alle von Piraten getötet worden wären, gäbe es kein Essen. Punkt. Ah, okay, jetzt können wir da also umsonst pennen. Des is schon mal gut. Aber dafür können wir jetzt mit ihr. Ich bin mit der Nachforschung der Piratenbasis fertig und es sieht aus, als wäre sie an der Abschussstelle der Erforschungsbucht gelandet. Ich schaute durch die Protokolle und konnte einen der laufenden Entwürfe fertigstellen. Ja! Letztens hab ich noch geredet darüber, über den Teleporter. Er wird sehr nützlich sein, um herunterzukommen. Oh, Jesus. Schiffsteile, ja. Stahlbarren, Uran. Okay. Oh, wie gut, wie gut. Okay, dann müssen wir nochmal zurück. Ich hab ja, na, wart mal, die hab ich da drin. Ja. Oh, des is so gut. Die anderen Teile hab ich im Aufzug. Was brauchen wir noch? Uran brauchen wir. Und Stahl. Oh, kann sein, dass mir einfach kein Stahl mehr da haben, sondern dass ich den auf dem anderen Ding außer da hab. Des war natürlich witzig. Müssen wir nochmal schnell mal düsen. Aber wenn des Ding net so weit weg war, ne? Aber dann kann man gleich en Teleporter herum ersetzen. Nee, net meiner. Okay, ja, des is dann kein Folgeding. Ich find's bloß schad, dass ich jetzt net weiß, was ich da mit den Dinger machen soll. Ich kann jetzt natürlich da net noch zwei machen auf der Insel. Was is des? Wo bist du denn, oder? Ernsthaft? So en Stahlbarren? Fünf Stahlbarren. So dumm, Alter. Da is Energie nebendran. Versteh net, warum kann ich da net einfach Ding machen? Des versteh ich einfach net. Oh, shit. Des is net gut. Ich hab für den nix zum Essen. Dann erstmal so. Okay, okay, also wir brauchen jetzt wieder Essen für den Ding. Also sollten wir vielleicht erst nach rechts. Beziehungsweise, obwohl doch, gehen wir jetzt erstmal nach rechts, weil dann können wir vielleicht dann auf der Seite sogar Stahl haben. Des weiß ich bloß jetzt nimmer. Ob ma do noch was ghabt haben. Dann dad ich gleich do en Teleporter herstellen. Was? Hä? Wie zum... Hä? Hab ich do grad e Boot hergerufen? Hä? Lol. Jesus. Ey, wenn ihr halt schon wieder wisst, was des Schwarze do is, ne? Irgendwas zum Essen im Inventar. Des gibt's net. Des gibt's ja jetzt net, oder? Willst du mich jetzt ernsthaft verarschen? Klar, jetzt ein Ding, oder? Jesus, Alter. Kurz do. Jetzt wieder raus, ja. Jetzt mal in Ruh gelassen werden. Eieieiei. Machen wir kurz do einer. Natürlich haben wir kein Stahl da. Also fünf Stahl hätten wir braucht. Dass wir ein Ding bauen können. Haben wir da genauso viel wie auf dem anderen. Das ist sau bescheuert jetzt. Jetzt haben wir da und können wir's trotzdem nicht machen. Jetzt müssen wir aber schnell Kohle farmen. Weil wir keine Kohle mehr haben. Beziehungsweise wir fahren jetzt einfach um. Ich denk, ich hab keine Kohle mehr. Ist wieder die Frage, wo die Kohle wieder her ist. Lass uns einfach schnell mal mit der Dings. Ich bin jetzt voll, was auch sonst. Ding, ding, ding. Ich würd, wenn ich mir so die eigentlich mache. Oh, dafür hab ich viel zu wenig Kohle. Aber zu wenig Kohle. Wow. Ja, aber es ist einfach jetzt so dumm, ne? Des eine, des eine, des eine. Ja, ich kann ihm halt net viel geben, des is halt des Hauptproblem an dem. Braucht halt einfach 100 Fleisch oder so. Müssen mer jetzt die zwo Pizzen nochmal noch. Jetzt wird Fleisch gemacht und dann kann ich en Dragon wieder restarten. Dann müssen mer nach rechts, um den Ding zu machen. Ja, ne? Das wird dann schon. Gut, und dann tät ich mal sagen, das machen mer in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis morgen. Habe die Ehre.